So, wo is eigentlich der Maschinenblock? Da. Da haben wir bis jetzt fünf Seelen von 11. So, und jetzt werden wir in den Tempel zurückgehen und da die letzten suchen. Tempel der Prophezeiung, da fehlt uns eine Seele noch. Komm schon, Angsthase! So, und die müssen wir doch endlich mal finden. So schwer kann doch das gar nicht sein. So, da rennen wir jetzt einfach mal durch. So. Ach. Und da ist der Schalter. Warum haben wir denn das letzte Mal nicht gesehen? Ist das alles gewesen? Letztes Mal sind wir doch da vorbeigekommen und haben den Schalter nicht gleich gesehen. Naja. Alle Seelen gehören mir. Dann hätten wir das Problem schon mal gelöst und haben da jetzt alle 13. Dann geht's zum Tempel des Blutes. Komm schon, Angsthase! So, da fehlen uns nämlich noch vier. Was gibt's da drin? Waren wir da schon? Da ist wieder so ein Flammen-, also, ja, so ein Tor mit der Flamme drauf. Oh. Eine ganze Reihe von Schwestern. Da war das Ding. Brauchen wir das? Ich hab's. Ich hab's. So, wer ist noch so? Ich hab's. Was ist da drin? Was war denn das? Ich hab's. Dann hätten wir das da. So, da haben wir noch das Feuerspeer. Da oben ist dann der andere Teleporter. Und da ist die nächste Trommel. Die Schwestern. wer? Na. So, was is da aufgange? Das da. Und da gibt's. Ah, da uff geht's. So, da haben wir ja die Kalabasse. Oder wie man's ausspricht. Oh. Der Deckel is weg. Aber wir sind wieder unten. Dann rennen wir nochmal schnell uff. Jawohl. Endlich wieder. Deine Seelen gehören mir. Jetzt fehlen uns aber noch drei. Ich hab's. Ich hab's. Was gibt's da unten? Oh, das überleben wir nicht. Doch, da gibt's einen Gang. Mal schauen, wo der hinführt. Ich hab's. Ich hab's. Was war denn das wieder? Da sind wir da draußen. Aber da wollen wir ja gar nicht hin. Komm schon, Angsthase. Wir müssen ja drinnen noch die drei Seelen suchen. Aber wo sind die? Eine war da unten drin. Da drüben waren wir eigentlich schon, da haben wir eigentlich nix mehr. Normal. Jetzt gehen wir mal da rein. Weil ich glaub, da haben wir nämlich noch keine gefunden. Das gefällt dir noch. Ich hab's. So. Ach, da waren wir doch schon mal mit dem Tor, oder? Aber das letzte Mal sind wir festgehängt. Oh. So, ab in die ewigen Jagdgründe. Trauen wir's vielleicht nochmal. Fangen wir mal rechts so, wo sie da hingeht. Oh, da ist es, Seele. Ich hab's. Ach, das waren die Blutfälle. Und wie kommen wir jetzt da um? Jetzt ist Rechts. Vielleicht nochmal dran. So, jetzt is Ruh. Ach so, das war der. So Klotz. Ich hab's. So, dann misst es da oben, genau, die Seele geben. Ich hab's. Dunkle Seelen gehören mir. So, das dürften jetzt zwo, hammer noch. Da gibt's a Seil. Die Schwestern erwachen. Ach, da san se ja. Alle zwo glei. So, brauchen mer grad noch einsammeln. Dunkle Seelen gehören mir. So. Und wie kommen mer da mit? Vielleicht da unten? Da war der Tunnel.